Am blassen Meeresstrande saß ich gedankenbekümmert und einsam. Die Sonne neigte sich tiefer und warf glührote Streifen auf das Wasser. Und die weißen, weiten Wellen, von der Flut gedrängt, schäumten und rauschten näher und näher. Ein seltsames Geräusch, ein Flüstern und Pfeifen, ein Lachen und Murmeln, Seufzen und Sausen. Dazwischen ein Wiegenlied heimliches Singen. Mir war, als hört ich verschollene Sagen, uralte, liebliche Märchen, die ich einst als Knabe von Nachbarskindern vernahm, wenn wir am Sommerabend an den Treppensteinen der Haustür zum stillen Erzählen niederkauerten, mit kleinen horchenden Herzen und neugierklugen Augen, während die großen Mädchen neben duftenden Blumentöpfen gegenüber am Fenster saßen, Rosengesichter lächelnd und mondbeglänzt.